Keep fighting, kämpfe weiter. Diese emotionalen Worte trägt nun Mick Schumacher, Sohn von Rennfahrerlegende Michael Schumacher, auf seinem Helm. Das zeigt er mit diesem neuen Posting. Lässig lehnt er an einem Tor, in der Hand ein neuer Rennhelm in Schwarz, Grün und Blau. Darauf zu sehen, ein Detail, das er seinem berühmten Vater, der insgesamt 7-mal die Formel 1 Weltmeisterschaft gewinnt, widmet. Das verrät dieser kleine Drache. Ein Symbol, das einst Schumi auf seinem Helm trägt, wie diese Aufnahmen vom November 2012 beweisen. Stolz trägt er den silberglitzernden Drachen damals auf der linken Seite zur Show. Sein 22-jähriger Sohnemann tut es ihm nun gleich. Nur ist das Symbol etwas kleiner, die Bedeutung aber dafür umso größer. Doch der Kämpfe-Weiter-Schriftzug verkörpert nicht nur diese wichtige Botschaft, sondern steht auch für die Keep Fighting Foundation, eine gemeinnützige Organisation, die sich von der Haltung Michael Schumachers inspiriert fühlt und seine engagierte soziale Arbeit fortsetzt. Seine Familie hatte diese Organisation nach seinem Unfall im Dezember 2013 ins Leben gerufen. Eine Geste, mit der Mick seinen Vater, aber auch dessen Visionen würdigt. Wie rührend und wunderschön.